Der Summilehrer. Geht die Sonne auf oder unter? Kann man nicht so sagen, oder? Weiter, da ist nichts versteckt. Dann gleich mal da weiter. Hinüber zur Endurance. Ich glaub, da muss ich ein bisschen aufräumen. Scheiß instabiles Schild. Ihr zwei, bereitet die Fracht zum Transport vor, wenn ihr damit fertig seid. Oh, Scheiße. Kleine Ratte, alles klar. Wieder Kasperl. Bam. Ein Boxer. Zurück! Verdammt! Alter, der schluckt die Kugel einfach weg, oder was? Das ist gar nichts! Verdammt! Jawohl, Mann. Der, das checkt er. Pfeile? Aber erledigt. Den hab ich geschlacht. Wie die letzte Zuchtsau. Ein Steigelementantrieb. Geht da aufhören. So, die möchte jetzt. Miss Croft, wohin? Du, Affi. Ja, wie schaut denn du aus? Bin wieder da. Die Musterstation. Und? War die mein Kinderzimmer? Es ist so viel passiert. Ja, das packt mich das Grauen, ich ja schon. Vermutlich muss ich Oh, da haben wir was in ist. Chicas. Das Brettspiel. Wo ist der Rest des Teams? Sie verfolgen einen Überlebenden. Jemand hat überlebt? Ja. Hilfe! Martha, du gehst. Da brennt die Bude. Brennt gleich noch mehr, wenn ich umgehe. Na, Johnny Boy, i kim jetzt. Ihr geht. Alex! Bist du hier drin? Alex, Baby, wo bist denn? Deine Retterin naht. Komm schon, beweg dich, verdammt! Los! Alex, bist du das? Lara, heilige Scheiße, was machst du hier? Was ist los? Bist du okay? Ich sitz hier unten fest. Es sieht nicht gut aus. Die Tür ist blockiert. Aber mit dem Frachthaken krieg ich das hin. Halte durch, okay? Ich hol dich da raus. Okay, aber lass dir nicht zu viel Zeit. Er meint überhaupt, dass ich drüddel, oder was? Wenn jemand wie ich, der drüddelt nie. Lara, der Haken ist doch an einer Schiene. Vielleicht kannst du damit die Kabel bewegen, die die Tür blockieren. Ja, bitte, der Kran do. Verdammt! Die Schiene ist blockiert. Ich muss irgendwie da rauf, um sie freizukriegen. Tja, bin ich, wo bin ich jetzt? Oh, Scheiße. Ich glaub, da muss ich mich umretteln. Lara, tut mir leid, dich da reingezogen zu haben. Ich weiß nicht, was ich mir dabei gedacht habe, herzukommen. Ich dachte, ich würde der Star in meinem eigenen verdammten Actionfilm. Oh Gott, Lara. Okay, geschafft. Toll. Gut gemacht. Alex! Die Blockade ist noch nicht weg. Oh Gott, ich muss da reinkommen. Alex, ich hol dich ganz schnell da raus. Okay, jetzt den Weg freiräumen. Alter, da wird dieses Ding aber geprügelt. Aber was bringt dir das? Komm ich da mit? Tja, schießen kann ich nicht, gell? Moment, warte mal. Wahrscheinlich mit dem Kran, oder? Wobei, ich muss jetzt. Ich sag mal, ich muss in die Mitte gehen. Und dann hau ich ihn da rein. Der Mann haut sie. Der Frachthaken. What's the holdup? Tut mir leid, ich bin dabei. Muss nur die Kabel freikriegen. In der Mitte. Passt, oder? Net aber mit Karamba. Jawohl. Wo kleen is wieder. Alex, ich hab's. Oh, Alex. Du hast das Werkzeug. Wow, ich hab dich beeindruckt. Immer ruhig. Ah, oh Gott! Oh, tut mir leid. Tut mir leid. Gut. Das war's wohl mit der Tanzkarriere. Kein Ausweg mehr! Was machst du denn? Du bringst uns noch um! Ich komme hier nicht mehr raus, Lara. Nimm das mit. Nicht ohne dich. Hey, wie oft kann ein Typ wie ich schon ein Held sein? Die anderen zielen auf uns. Jetzt. Oh, Scheiße. Jetzt geht's wieder runner, gell? Hey, ich sag dir, mit dem Schiff kenne mer nimmer davon. Das is fertig. Es darf niemand mehr sterben. Bei de Pfeile brauch ich gar net. Hey, ja, das is doch. Da komm ich flott uff. Alter, wieder Batman. Was is das jetzt? Mit dem Drum kann ich wahrscheinlich das runnerziehen. Das hat mir davor noch gefehlt. Geht das? Eine Grillpause bringt grad nix. Alter, das Kraut nemm ich mit. Geocaches. Und hier da oben. Weil's gemütlich is, wenn ich Glück hab. Ein altes Tagebuch. Feldbericht der Expedition. Ein Feldbericht, der Gott Schenker. Keine Zeit für die Schauergeschichten. Antike Ruinen in der alten Basis. Kontrolle über die Stürme. Ich brauche Antworten. Ja, wir brauchen Licht. Also, da erinnere ich mich. So, kann ich irgendwas abkassieren? Hast du Schrott nix, gell? Ja, pass auf, Mann. Die Dunkelheit is einebroche. Und ich möcht jetzt nach drunten. Du, sag einmal. Geht das jetzt? Natürlich. Ja, das hab ich vergessen. Das ist ein Tenpo-Tsuho. Prägejahr nicht lesbar. Eine 100-Mon-Münze. Des 19. Jahrhunderts Tausende davon hergestellt. Das sind meine Klamotten schon mal so. Wie ich da herkomme. Hey, total zerfetzte Hosen. Sehen wir das hier? Ich glaub, bald renne ich nackert rum. Nein, mit Nobel. Mais grillen, draufschießen. So, jetzt kann ich, pass auf. Hier drum da, jetzt kann ich's ausreißen. Wo noch nicht gegangen ist. Freunde der West, da komm ich schon. Oh Gott. Dort ist eine scheiß Todesfalle. War ein guter Plan. Vielleicht das perfekte Versteck für ein paar entflohene Gefangene. Wenn sie dort sind, sind sie doch sowieso tot. Und das Beil der Vergeltung. Hilfe! Was? Braucht er Hilfe? Braucht er auch nicht. Nein, Bruder! Und die Pappenheimer? Ja gut, ich muss wieder runtergehen. Zu den anderen Pfeifen. Aber nicht so. Hat er das gesehen? Jawohl, Mann. Und da unten herrscht der Frieden, gell?